Der bisher regierenden Großen Koalition von Kanzlerin Angela Merkel drohen nach einer aktuellen Umfrage bei der Bundestagswahl am Sonntag erhebliche Verluste. Wie das Mnet-Institut für die Bild am Sonntag ermittelt hat, fällt die Union in der Wählerstimmung gegenüber der Vorwoche um einen Prozentpunkt auf 35%. Bei der letzten Bundestagswahl 2013 hatte sie 41,5% erzielt. Die SPD liegt gegenüber der Vorwoche unverändert bei 22%. 2013 hatte sie 25,7% erreicht. Nach der am Freitag veröffentlichten Umfrage steht die AfD unverändert bei 11%. 2013 war sie mit 4,7% noch an der 5%-Klausel gescheitert. Die FDP verharrt bei 9%. Auch sie zog 2013 wegen der 5%-Hürde mit 4,8% nicht in den Bundestag ein. Die Linke liegt im aktuellen Wahltrend bei 10%. Sie erreichte 2013 8,6% und kann sich damit also steigern. Die Grünen bleiben gegenüber der Vorwoche unverändert bei 8%. Würden sie am Sonntag dieses Ergebnis halten, hätten sie sich im Vergleich zur Wahl 2013 um 0,4% verschlechtert. Für den Sonntagstrend befragte Mnet zwischen dem 14. und dem 21. September 1994 Bundesbürger.